So, dann schauen wir uns mal einige Kommentare an. Wir haben auch viele Kommentare von großen YouTubern bekommen. Zum einen Alblali. Ich sehe gerade, meine App wird vollgespammt mit seiner Frage, darf ich parodieren? Ja, du kleiner Go, Mann. Parodier, Mann. Du kleiner abgefuckter Go, Digga. Du bist ein kleiner Go. Was? Du kleiner abgefuckter Go, Digga. Du weißt gar nichts über meine Familie. Vertrau mir. Hättest du sowas vor mir gesagt, ich hätte so eine reingeboxt, du kleiner Go. Du wärst nicht mal aufgestanden. Ich schwöre bei Gott, das wäre... Du kleiner dreckiger Go. Du kleiner abgefuckter Go heißt... Sag dir was, Digga, deine 65-jährige Oma hat einfach tausend mehr Ahnung als du. Und sie ist einfach heftiger im Game als du. Kleiner Go, Digga. Bitch, ich fahre einen Bauerwagen. Eine A-Klasse mit 70 Zoll Standardfeld. Ey, du kleiner Go. Digga, ich weiß nicht mal selber, wie viel Zoll das sind, ne, aber... Du bist so ein Go, Digga. Holst jetzt herum, weil das 3 oder 2 Zoll weniger sind? Du kleiner Go, Digga. Du hast keinen Führerschein. Ey, ich kann bei Gott schwören. Du kleiner Go, du hast keinen Führerschein. Digga, willst du meinen Führerschein sehen? Warte mal. Wenn du kleiner Go lesen kannst, erkennst du Führerschein und meine hässliche Fresse. Kein einziger Baba fährt eine Drecks-A-Klasse, du Keck. Du kleiner, dreckiger Go. Kleiner Go, kannst bestimmt nicht mal richtig das Alphabet, Mann. Du willst ja einen auf krass machen. Du kleiner Go, diese A-Klasse fickt dein ganzes Leben, Digga. Tut mir leid, wenn ich es sehr übertreibe, ne? Aber was laberst du da? Wer bist du? Hast du Autos erfunden oder wer bist du, dass du sowas definierst? Du kleiner Go. Ja, er gibt mit so einem Wagen an, traurig. Der BMW von meinem Vater hat doppelt so viel PS. Er hat 413. Du kleiner... Tut mir leid, wenn ich mich wiederholen muss, aber du kleiner abgefuckter Go, Digga. Was interessiert mich der Scheißwagen von deinem Papa, Digga? Du weißt, vielleicht fährt mein Papa den heftigsten Lambo. Das weißt du ja nicht. Ich scheiße auf deinen Vater, Digga. Ich scheiße auf ihn. Was fährst du? Ein Fahrrad, Digga. Ein scheiß Fahrrad, du kleiner Go. Was nervst du mich, Mann? Ihr kleinen Go's, Digga. Ihr kleinen Go's. Das sind so viele coole Kommentare. Aber da sind auch so viele Dreckskommentare, wo ich mir denke, du kleiner Go, sei doch so cool. Komm vor mir. So, steh mit deinem 1,60 Meter. So, hier 1,88 Meter ich und er 1,60 Meter. Und soll dann sagen, ey, du bist gar nicht so cool. Du fährst gar nicht einen Babawagen. Mein Papa, der fährt sonst was. Du kleiner Go, was interessiert mich? Dein scheiß Life, Digga. Ich scheiß drauf, was du oder dein Papa fährt. Was ihr fährt, Digga. Das juckt mich gar nicht, Mann. Deswegen, Leute, ey, ich krieg gleich Migräne. Ich hör auf, Mann. Ich hab gar keinen Bock auf die Scheiße. Wie kann man nur so abgefuckt gohaftig sein? Dreckigen Go's, Alter. Ohne coolen Resonanz. Aber ihr kleinen Go's, Digga, die mit Skateboard und Longboard und Hoverboards und Fahrrad und Roller und alles rumfahren, auf Gangster machen. Und dann die ganze Zeit so, ich sag nichts, Digga, chillt doch einfach, Mann. Wenn ihr selber nichts Heftigeres habt, dann nervt doch nicht, ihr Goos, Mann. Leute, ich sag auch nichts mehr, ich hab gar keinen Bock auf den ganzen Scheiß, Digga. Bewerten und kommentieren nicht vergessen, ciao.